Detlef von Lilienkron, Peter Lüng, gelesen für LibriVox.org. Peter Lüng. Fri est de Festgefang, fri est de Jagd, fri est de Ströndgang, fri est de Nacht, fri est de See, de wilde See, in der Hörnemerei. Der Amtmann von Tondern, Henning Pogwisch, schlägt mit der Faust auf den Eichentisch. Heut fahr ich selbst hinüber nach Sylt und hol mir mit eigener Hand Zins und Güld. Und kann ich die Abgaben der Fischer nicht fassen, so sollen sie Nasen und Ohren lassen. Und ich höhn ihrem Wort, lever dod a slav. Im Schiff vorn der Ritter, Panzer bewehrt, stützt finster sich auf sein langes Schwert. Hinter ihm, von der hohen Geistlichkeit, steht Jürgen, der Priester, beflissen, bereit. Er reibt sich die Hände, er bückt den Nacken. Die Obrigkeit helf ich, die Frevler zu packen. In den Pfuhl das Wort, lever dod a slav. Gen Hörnum hat die Prunkbarke den Schnabel gewetzt. Ihr folgen die Ewer, Kriegsvolk besetzt. Und es knirschen die Kiele auf den Sand. Und der Ritter, der Priester springen ans Land. Und waffenrasselnd hinter den beiden entreißen die Söldner die Klingen den Scheiden. Nun gilt es Friesen. Lever dod a slav. Die Knechte umzingeln das erste Haus. Peter Lüng schaut verwundert zum Fenster heraus. Der Ritter, der Priester treten allein über die ärmliche Schwelle hinein. Des langen Peters starkzählige Sippe sitzt grad an der kargen Mittagskrippe. Jetzt zeige dich, Peter, lever dod a slav. Der Ritter verneigt sich mit hämischem Hohn. Der Priester will anheben seinen Sermon. Der Ritter nimmt spöttisch den Helm vom Haupt und verbeugt sich noch einmal. Ihr erlaubt, dass wir euch stören bei eurem Essen? Bringt hurtig den Zehnten, den ihr vergessen. Und euer Spruch ist ein Dreck, lever dod a slav. Da reckt sich Peter, steht wie ein Baum. Henning Pogwisch, halt deine Reden im Zaum. Wir waren der Steuern von jeher frei, und ob du sie wünschest, ist uns einerlei. Zieh ab mit deinen Hungergesellen, hörst du meine Hunde bellen? Und das Wort bleibt stehen, lever dod a slav. Bettelpack fährt ihn der Amtmann an, und die Stirnader schwillt dem geschienten Mann. Du frisst deinen Grünkohl nicht eher auf, als bis dein Geld hier liegt zuhauf. Der Priester zischelt von Trotzkopf und Bücken und verkriecht sich hinter des eisernen Rücken. O Wort, geh nicht unter, lever dod a slav. Peter Lüng starrt wie wirrsinnig den Amtmann an, immer heftiger in Wut gerät der Tyrann, und er speit in den dampfenden Kohl hinein. Nun geh an deinen Trog, du Schwein! Und er will, um die peinliche Stunde zu enden, zu seinen Leuten nach draußen sich wenden. Dumpf dröhnt's von drinnen, lever dod a slav. Einen einzigen Sprung hat Peter getan, und er schleppt an den Napf den Amtmann heran und taucht ihm den Kopf ein und lässt ihn nicht frei, bis der Ritter erstickt ist im glühheißen Brei. Die Fäuste dann lassend vom furchtbaren Gittern, brüllt er, die Türen und Wände zittern, das stolzeste Wort, lever dod a slav. Der Priester liegt ohnmächtig ihm am Fuß,
Die Häscher stürmen mit höllischem Gruß, durchbohren den Fischer und zerren ihn fort. In den Dünen im Dorf rasen Messer und Mord. Peter Lüng doch, eh sie ganz ihn verderben, ruft noch einmal im Leben, im Sterben sein Herrenwort. Leva dod, a slav. Ende von Peter Lüng. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.